Ja, am besten mir schlon die Tussi dot un verstecken se irgendwo im Sumpf. Mit der hat ma nur en Ärger. Aber wir haben's zumindest jetzt geschafft. Gott sei Dank. Also das war wirklich e brutale Mission. Da hinten hampelt schon wieder umeinander. Da oben haben wir auch welche. Ja, die werden gleich erfreut sein, wenn wir da daher tanzen. Sie ist auch wieder dabei. So, nehmen wir mal die da. Heckenschütze. Zeigen Sie's denen! Warte mal. Hey, wer ist da? Aha, Raketenwerfer. So, jetzt Moment einmal. Sie hat auch schon zwei erschossen. Jetzt geh doch mal weg. Ich weiß, wo du steckst. Schnapp ihn! Verschwinde! Was treibt denn sie da? Bleib wachsam. Verdammt, Sie sind gut. David Dunik. Ja, den hast du nicht erschossen, den hast du laufen lassen. Jetzt sind wir nämlich wir fast tot. Hey! Seien Sie vorsichtig, Jack. Ich soll vorsichtig sein. Hey! Wir haben Gesellschaft. Du kannst locker mal rumspringen. Ja! Vorsicht, da hängt jemand an dem Strang. Zeigen Sie's denen! Ruhe bitte. Oh, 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 oh. Ein Schuss noch und dann sind wir erledigt. Wo geht's denn da hin? Ich hab mal rundum schleichen. Ich hoff, da turnt keiner umeinander von denen. Ach, da geht's rein, das ist doch schön. Am Klo gibt's bestimmt ein Medikit, oder? Nick. Musst du grad aufs Klo? Es war grad da. Jetzt hast du noch die Möglichkeit. Anstatt wieder irgendwo im Dschungel baden zu gehen. Kein Medikit. Hast du vielleicht Hunger auf eine Pizza? Hätten wir im Angebot. Das war nochmal Glück. Wir brauchen dringendst. Wir sollten jetzt in der Nähe des Terminals sein. Die sicheren Kontrollpunkte befinden sich auf den oberen Etagen. Wenn du mit mir redst, dann schaust mich gefälligst an. Und quatsch nicht immer ums Eck rundum. So. Erst einmal suche ich ein Medikit. Bevor ich irgendwelche Terminals suche. Ja, ist denn da nix erinnert? Keine Medikits? Ein Westen haben wir gekriegt. Kommen Sie her. Ich glaube, ich habe was entdeckt. Ganz gut. Okay, ich hacke mich jetzt ins System. Beeilen Sie sich. Wer weiß, wie lange wir hier ungestört sind. Hab's fast. Geschafft. Fertig. Los, folgen Sie mir. Folgen? Wohin denn? Ach, rennt jetzt sie voran, oder wie? Ja, dann knallen sie es als erstes ab. Soll ja nicht unser Problem sein. Da is aa noch eens. Überraschung. Ich hab den Sicherheitscode für diese Tür. Sesam, öffne dich. Zeigen Sie's denen! Was ist denn hier los? Renn noch voro. Wenn die Luft rein is, dann sagst mer's, dann kumm ich nämlich her. Seien Sie vorsichtig! Was ist denn hier los? Folgen Sie mir, Jack. Geht net. Bin an ihm dran. Geht net. Los, beeilen Sie sich. Geht net. Weil da einer draußen is. Ich weiß, dass du da draußen bist. Ich bin herinnen, net draußen. Dich zerreiße ich in... So, Oide, ich kumm schon. Wo ist er hin? Gute Nacht. Muni. Muni. Vorwärts! Kontrollcenter. Was treibt sie denn jetzt schon wieder? Unser Plan ist folgender. Nachdem wir den Zugang geöffnet haben, gehen wir rein, um die Atombombe zu suchen. Oh. Das war aber noch nicht alles. Sie müssen in das Hauptquartier eindringen und für mich die Zündvorrichtung beschaffen. Es bleibt nicht viel Zeit. Wir sollten uns also aufteilen. Haben Sie alles kapiert? Ja. Ich habe Ihnen die Position der Zündvorrichtung übermittelt. Beeilen Sie sich und säumen die Zeit davon. Ja, haben wir denn alles kapiert? Ich glaub, ich hab gar net aufgepasst. Zugangscode für die Bombe. Okay, die können wir besorgen. Muni haben wir net nötig. Das heißt, wir müssen irgendwo da oben tigern. Da eine wahrscheinlich. So, Gegner seh ich im Moment keine. Und es is auch keine Nähe. Verdammt, abgeschlossen. Keine Sorge, Wuppe bin ich bin da. Müsste jetzt offen sein. Ja, is offen. Siehst du was? Machen wir mal so. Hallo. Sitzt du wieder hier? Du hast keine Chance gegen mich! Ja, das können wir ja mal austesten. So, eine Weste. Was gibt's denn da drin? Ach, Scheißhaus. Ach so, ein Gefängnis. Da können wir net reinschauen. So, dann gehen wir. Wie spät is denn? Kurz vor 11. Also haben wir noch genug Zeit. Wo müssen wir hin? Hauptquartier. Headquarter, da sind wir. Wir sind jetzt in Mission Planning. Hast du das gehört? Hinlegen. Ich glaube, ich hab was gehört. Ich glaub, du hast dich verhört. Quartermaster. Ah, das is jetzt gut. Aber war nicht so elegant. Was ist denn da? So, jetzt legst du mal schlafen. Deine Zeit is rum. Ich weiß gar nicht, wo wir hin müssen. Also im Hauptquartier. Aber wo das sein soll? Ach so, der hat die schallgedämpfte. Hä? Da waren wir doch schon. Irgendwie sin mer verkehrt abboggen. Muni. Gehn mer mal do um. Ah, das schaut gut aus. Schlüsselkarte? Ja, wo soll ich den herkriegen? Do brauchen mer aa eine. Ach so. Das heißt, wir müssen erst mal Schlüsselkarten finden. Und wo soll die sei? Auf das hab ich nämlich jetzt gar nicht geachtet. Weil normal sammeln wir die ei, wenn mer in der Nähe sin von der. Do is. So, jetzt Moment. Wir müssen wieder do um. Gehn mer durch en Haupteingang oder durch en Seiteneingang? Ich glaub, Seiteneingang klingt sicherer. Hoff ich zumindest. Hast du was gesehen? Was zur Hölle? Ah, du bist das. Genau, ich bin's. Du Dreckskerl! Dich mach ich alle. Was zur Hölle? Kontakt verloren. Ja, da waren einige erinnert. War der Seiteneingang doch nicht so gut. Ist alles okay? Dein Kollege hat Kopfweh. Ja! Ja, die Waffen, die streut ganz schön. Du bist tot, Mann! Noch nicht ganz. Aber wenn's so weitergeht. Ja, wie viel sind denn da noch drin? Haben wir schon eine ganze Reihe von Gegnern umgelegt. Und es kommen immer noch welche. Ich habe die Zündvorrichtung. Was jetzt? Laufen Sie so schnell es geht zum Sicherheitsgebäude. Ich bin fast da. Ach, was gibt's denn da Schöns? Müssen wir da oben? Wohl eher nicht. Aber wir machen uns auf die Suche nach Medikits. Da war ein Gegner. Hat der irgendwas? Nix hat er. So, wir müssen zum Sicherheitsgebäude. Ja, sind wir da auf dem richtigen Weg? Was steht denn da? Nix Wichtiges. Ah ja, da sind wir auf dem richtigen Dampfer. Ach so, da sind wir wieder auf dem Rückweg. Da is noch eins. So, jetzt gehen wir mal. Nehmen wir mal die Waffe, mit der können wir schnell laufen. Was war jetzt zum Sicherheitsgebäude? Das dürft das da sein. Da haben wir noch ein paar Westen. Folgen Sie mir, Jack. Wo gehen wir hin? Das werden Sie schon sehen. Das glaube ich leider auch.